Ocean View und Beach Waves, ich und mir ne Insel Irgendwo in der Südsee, da wo uns keiner findet Ich will Limmons, ich will Dörders, ich will fliegen wie bei Marble Ich hab Hunger als OV, ich mir alles unbefehl Will ein Haus für meine Mama an der Küste von Catania Zum Frühstück Cannabis, zum Turnway-Belt-Ni-Videe Ich will nach oben, will zum Mars, Spaceship mit Panorama Für meine Besten, immer das Beste, kaufe die Welt, wo keiner bezahlt Ich will nicht halten, Zeit, da für mich stehen Ich will nicht warten, will, wenn ich aufwach in dein Gesicht sehen Ich will nicht warten, will, wenn ich aufwach in dein Gesicht sehen Bleiben im Chat in der Garage und Flamingos immer im Garten Will am Tisch die besten graden, ich will ab, ab, ab Ich will Lila, dass ich schabelt, ich will Nina auf der Garten Will, dass alle meine Freunde bei mir froh'n Kommt! Ich will Limos, ich will Dörders, ich will fliegen wie bei Marble Ich hab Hunger, also nehm' ich mir alles vom Buffet Will ein Haus für meine Mama an der Küste von Catania Zum Frühstück Cannabis, zum Dauerberry-Li-Li-Li-Li-Li Ich will Limos, ich will Dörders, ich will Dörders, ich will Fliegen wie bei Marble Ich will ein Haus für meine Mama an der Küste von Catania Zum Frühstück Cannabis und ein Brandberry-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li-Li- Ich bin Felix und das ist... Ja, ich bin Kai. Felix und Kai, Tom und Bill. Passt gut, oder? Passt gut. Das klingt sehr gut. Das klingt sehr gut. Guck mal, der hat es gleich erkannt. Geil, wie lange macht ihr das schon? Wir kennen uns seit wir 10 sind. Wir machen Musik seit wir 15 sind. Wir sind jetzt 32. Felix Brückner, Kai Nötting treten mit ihrer ganz eigenen Version von Nina Chubas Wildberry Lilith an und bringen die Coaches zum Grooven. Das Duo überzeugt gleich mehrere Coaches und hat jetzt die Wahl. Felix und Kai begeistern mit ihrer einzigartigen Version von Wildberry Lilith. Felix Brückner und Kai Nötting präsentieren in ihrer Blind Audition eine ganz eigene Version des Songs Wildberry Lilith von Nina Chuba. Mit ihrem außergewöhnlichen Auftritt bringen sie nicht nur das Publikum, sondern auch die Coaches zum Grooven. Die beiden Talents zeigen eine beeindruckende Performance und überzeugen gleich mehrere Coaches von ihrem Können. Drei Coaches kämpfen um das Duo. Felix und Kai's Performance hinterlässt bei den Coaches einen bleibenden Eindruck. Tom Bill, Ronan und Giovanni sind von der einzigartigen Interpretation tief beeindruckt. Die beiden Talente beweisen nicht nur stimmliches Können, sondern auch eine beeindruckende Bühnenpräsenz. Die Coaches sehen in Felix und Kai großes Potenzial, das jedoch noch weiter ausgeschöpft werden muss. Sie versuchen die beiden in ihr Team zu holen, um ihre weitere Entwicklung in der Show zu begleiten. Engagement bei der Wahl ausschlaggebend. Nach einer intensiven Beratung entscheiden sich Felix und Kai für Team Ronan. Felix und Kai sind von seinem Engagement überzeugt und freuen sich auf die Zusammenarbeit. Der Sommerhit 2022, Wildberry Lilith von Nina Chuba. Im August 2022 veröffentlichte die deutsche Sängerin, Nina Chuba, das Lied Wildberry Lilith als Single-Auskopplung ihres Debütalbums Glas. Der Song handelt von einer selbst erarbeiteten Karriere, durch die man sich alle Träume erfüllen kann, und davon, endlich alles zu haben, was man sich immer gewünscht hat. Der Titel erreichte in Österreich und Deutschland die Charts-Pitze und konnte sich hierzulande 56 Wochen lang in den Top 100 halten. Damit zählt er zu den Songs, die am längsten in den deutschen Single-Charts verweilten. Weniger Anzeigen Weniger Anzeigen